Lieber Winter, es gibt nichts Schöneres, als in die Heimat zu kommen, sobald du da bist. Ich freue mich darauf, den glitzernden Schnee, die prachtvollen Berge und die Landschaft bewusst zu fühlen und ich denke an all die schönen Erinnerungen, die ich während meiner Kindheit mit meiner Familie und dir erleben habe dürfen. Das Wiedersehen mit dir kann ich kaum erwarten. Bis bald im Salzburger Land. Bis bald im Salzburger Land.